die es in der Vergangenheit gab, oder eben auch zu sehen, was es schon in der Vergangenheit gab. Und umso bedauerlicher finde ich es tatsächlich, dass leider der Übersetzungsservice, der mir eben angekündigt wurde, auf den ich mich sozusagen verlassen habe, mangels Zeitmangel, nicht klappt. I could easily have done the talk in English, and I just was thinking, would I do it on the go? And then I decided I'm not going to do it on the go, because if you tell me what is Flickschuster or Nähkästchen in English, fine, but I wouldn't know it on the go. I'm sorry for that. Das ist, warum wir es jetzt auf Deutsch hören werden, so wie es eben auch angekündigt war und leider eben ohne Übersetzungsservice. Wofür ich mich dann auch nochmal entschuldigen möchte. Reparieren wird derzeit als neue soziale Bewegung. Der Anspruch der Reparateure ist, nicht nur die Dinge zu reparieren, also von uns hier, die wir jetzt zusammengekommen sind, und damit auch besser zu verstehen, sondern mit dem Reparieren als nachhaltiger Strategie soll auch die Welt repariert werden. Sie sehen das in dem Repair Manifesto. Repair saves the planet, sagt dazu das Self-Repair Manifesto. Dass die Menschen reparieren, ist historisch gesehen natürlich nicht neu. Stets gab es Laien, die reparierten, zudem gab und gibt es klassische Reparaturberufe und einen spezialisierten Wirtschaftsbereich, die Reparatur- und Servicebetriebe. Die Zentralität des Reparierens kennen wir für die Vormoderne. Reparieren war damals ein basales ökonomisches Prinzip in den vormodernen Armutsökonomien, wie sie dann eben historisch auch heißen oder beschrieben werden. Fast sämtliche Gewerbe der damaligen Zeit waren immer auch Reparaturgewerbe. Und es gab eine Vielzahl spezifischer Berufe, die gänzlich dem Reparieren gewidmet waren. Sie sehen das beispielsweise an diesem Flickschuster. Neben dem Kesselflicker könnte man eben, daneben könnte man zum Beispiel auch den Kesselflicker nennen. Und der Flickschuster ist eben ein Beispiel für so einen ganz spezifischen Reparaturberuf. Sie sehen hier ihn auf einem Kupferstich vom späten 17. Jahrhundert. Dort heißt er auch Altmacher. Wo der Schuster neue Schuhe machte, flickte eben der Flickschuster oder Altmacher die kaputten und gebrauchten Schuhe. Aber auch im 20. Jahrhundert sind Reparaturberufe nicht verschwunden. Vielmehr entstanden entlang neuer Geräte und Techniken auch neue Bereiche des Reparierens und des Wartens. Beispielsweise reparierte das Telefonunternehmen Bell Canada die ja an die Haushalte vermieteten Telefongeräte auch noch in den Nachkriegsdekaden in eigenen Reparaturabteilungen. Als Nylonstrümpfe noch neu und teuer waren, also in der frühen Nachkriegszeit, entstanden beispielsweise sogenannte Laufmaschendienste. Bei denen wurden mit einer Repassiernadel die Laufmaschen aufgenommen und dann wieder hochgefädelt. Bei diesem Unternehmen Düren beispielsweise, das ist ein Strumpfverkäufer, wird damit geworben, dass wenn Sie dort ein Paar Strümpfe kaufen, Sie 2 Laufmaschen kostenlos repariert bekommen können. Dieses professionelle Repassieren, wie es genannt wird, ging erst in den 70er Jahren angesichts gestiegener Arbeitskosten und sinkender Anschaffungspreise für die Nylonstrümpfe zurück. Und damit eigentlich auch ganz ein in den 70er Jahren eben, denn Nylonstrümpfe gelten inzwischen längst als ganz klassisches Wegwerfprodukt. Wir erwarten eigentlich gar nicht mehr von Nylands, dass wir die irgendwie reparieren sollten können oder müssen. Heute kennen wir aus den Städten vor allen Dingen Handy-Reparaturläden, die eigentlich ziemlich überall omnipräsent geworden sind. Allerdings haben sich solche kleinen Reparaturläden regional weitgehend verlagert, und zwar in arme Länder. Im Falle der Handyreparatur und Weiternutzung beispielsweise nach Afrika. Sie sehen hier ein Beispiel aus französischsprachigen Regionen, wo vor allen Dingen französische Gebrauchthandys wieder auf den Markt gebracht werden und die heißt Au revoir France. Reparieren und Warten sind im Bereich von Investitionsgütern, großtechnischen Produktionsanlagen und Infrastrukturen unvermeidlich und zentral, weil nur so lassen sich Infrastrukturen oder große
aufrechterhalten und weiter betreiben. Sie bilden außerdem das wenig sichtbare Rückgrat von Produktion, Dienstleistungen und Konsummöglichkeiten. Das haben wir ja eben schon betont. Es ist ein großes Geschäft, eine große Ökonomie da draußen, über das wir jedoch wenig wissen. Denn es fehlen, und zwar auch in historischer Perspektive, umfassende Statistiken etwa zu Beschäftigtenzahlen in diesem Bereich oder auch zu der Wertschöpfung, die hier geleistet wird, und zwar sowohl für Reparatur und Wartung als auch für den eben immer sehr wichtigen Gebrauchtwarenmarkt. Das liegt auch daran, dass Reparieren tendenziell unsichtbar ist oder sein soll. Eine gute Reparatur lässt sich als solche nach vollzogener Tat eben im besten Fall nicht mehr erkennen. Darüber hinaus gilt Reparieren gegenüber dem Herstellen von Neuem als nachgeordnet oder gar als minderwertig. So hatten die Reparaturberufe oftmals ein geringeres soziales Prestige. Das finden Sie bereits bei dem Flickschuster, der eben weniger galt als der Schuster, der die neuen Schuhe herstellt. Im Folgenden schaue ich nun allerdings nicht auf diese eingangs skizzierten dezidierten Reparaturökonomien und auch nicht auf das Reparieren von Investitionsgütern. Vielmehr geht es mir um das Reparieren des Durchschnittsbürgers in seinen historischen Konjunkturen über das 20. Jahrhundert hinweg. Zwei Thesen möchte ich Ihnen hierzu vorstellen und ich starte mit der ersten. Reparieren ist eine Praktik, die zwingend zur Mensch-Technik-Beziehung, zur Mensch-Ding-Beziehung dazugehört. Und sie ist dem Ding-Umgang eigentlich inhärent. Denn ohne Reparieren hätten wir letztlich eine Ding-Kultur, die im Einmalgebrauch von Dingen und Technik auflegen würde. Es lässt sich aber nicht alles auf Nylonstufe nutzen. Wenn Sie in der digitalen Welt up-to-date bleiben wollen, beispielsweise, reparieren Sie sicherlich wöchentlich, etwa wenn Sie ein Update für Ihr Smartphone laden und installieren. Das ist sozusagen auch eine Form des Reparierens und Wartens. Aber auch in der analogen Welt sind Reparatur und Pflege des Hausrats über das 20. Jahrhundert hinweg nicht verschwunden, aber sie haben sich eben sehr wohl extrem verändert. Zwei weiterhin in fast allen Haushalten vorhandene Koffer voller Werkzeuge des Reparierens, die im Übrigen hochgeschlechtlich sind, wie ich Ihnen gleich zeige, mögen das verdeutlichen, nämlich das Nähkästchen und der Werkzeugkoffer. Bis weit in das 20. Jahrhundert hinein gehörte die Pflege von Textilien und Bekleidung zur bürgerlichen Pflicht der sorgsamen Hausfrau hinzu. Ärmere Frauen taten ohnehin ihr Bestes, die wenig vorhandene Kleidung, solange wie es ging, zu nutzen, auszubessern und spätestens, wenn das nicht mehr ging, noch Nacken oder Ähnliches davon herzustellen. Die hierfür nötigen Kenntnisse und Praktiken wurden in der bürgerlichen Erziehung sowie in der allgemeinen Mädchenschulbildung weitervermittelt. Anleitungen zum Stopfen und Flicken sind aber auch noch selbstverständlicher Bestandteil von Ratgebern zur Hausrat und Haushaltsführung der 60er Jahre. Ausbessern galt, wie es die Historikerin Susan Strasser für die USA gezeigt hat, als grundlegende Praxis des weiblichen Haushaltens. Strasser prägte dafür den Begriff des Stewardship of Objects, also des sich Kümmerns um die Dinge, das allerdings im Zuge des Massenkonsums zurückgegangen ist. Die Ethnologin und Kulturwissenschaftlerin Heike Derwans ist in einer ethnografischen Studie dem vermeintlich verschwundenen Nähkästchen von heutigen Zeiten nachgegangen, und zwar in Hamburg, und hat es dort in zahlreichen Haushalten noch angetroffen. Allerdings, so zeigt ihre Studie, Knöpfe werden zwar weiterhin angenäht, Flicken vielleicht aufgesetzt, aber komplexe Flickarbeiten werden damit nicht mehr ausgeführt. Zum einen mangelt es an den dafür notwendigen Kenntnissen, zum anderen sind die Preise für Textilien über die Zeit hinweg extrem gesunken, gerade im Textilbereich, und dort im Kleidungsbereich hat sich das Prinzip der sogenannten Fast Fashion inzwischen weitgehend durchgesetzt. Kommen wir zum zweiten Beispiel, den Werkzeugkoffer. Mein zweites Beispiel verdeutlicht, dass das Reparieren von Haustechnik im Gegensatz zum Reparieren von Textilien, Porzellan oder anderen weiblich konnotierten Hausrat erst nach und nach in bürgerliche Haushalte einzog. Wer es sich nämlich am Anfang des 20.
reparieren. Der Werkzeugkoffer ist zunächst Ausstattung des professionellen Reparaturhandwerks. Dies sollte sich erst im Zuge der Kommerzialisierung von Reparaturhobby und Do-it-yourself ändern, als Baumärkte Sägen, Bohrer, Schrauber und Werkzeugkoffer für jedermann anbieten. Das selber Reparieren abseits von textilen Flicken sollte sich tatsächlich erstmals in den 1950er und 1960er Jahren schichtenübergreifend durchsetzen. Und so stellte der Spiegel Mitte der 60er Jahre in einer Titelstory erstaunt fest, ich zitiere: Jeder Zweite sägt, feilt, hobelt, bohrt, pinselt oder repariert sein Auto selber. Das männlich konnotierte Heimwerken, auch als Wort, taucht überhaupt erst zu dieser Zeit auf im Sprachgebrauch. Und es wurde nun eben auch nach und nach von den bürgerlichen Hausherren üblich, mit einem steigenden Arsenal an Werkzeugen ausgestattet, selbst reparierend Hand an die Dinge anzulegen. Nähkästchen und Werkzeugkiste sind prägnante Beispiele dafür, dass wir noch sie in jedem Haushalt haben, die Utensilien, mit denen repariert wird. Und oft ist es eher das, was Gabriele Schabacher als Workaround bezeichnen würde, nämlich ein Umgehen der expertenhaften Reparatur, des expertenhaften Flickens durch provisorische Zwischenlösungen, etwa mit dem Klebeband, das zur Hand ist, derweil das passende Equipment für die perfekte Reparatur fehlt, oder die Laufmasche eben der Strumpfhose nicht mehr mit Passiernadel behoben wird, sondern mit Nagellack schnell aufgehalten wird. Nähkästchen und Werkzeugkiste zeigen aber ebenfalls bereits, dass das Reparieren im Zeitalter von Massenkonsum und Massenproduktion längst nicht mehr zwingendes Prinzip des ökonomischen Wirtschaftens der Haushalte ist. Wir können also näher festhalten, dass die Motivation bzw. Bedeutungen des Reparierens sowie auch die Akteure des Reparierens und die Art und Weise, wie repariert wird, einem starken historischen Wandel unterlagen. Und um den genauer zu verstehen, müssen wir Reparieren eigentlich immer in das Geflecht von Gesellschaft, Wirtschaft, Arbeit, Produktionsbedingungen und Konsumkultur platzieren. Das reicht also wer Reparieren verstehen will, muss sozusagen die ganze Welt immer gut verstehen. Reparieren sowie auch selber reparieren gehörten im 20. Jahrhundert sogar in großen Teilen zwingend dazu, dass sich Konsumtechniken ausbreiten konnten. Denken Sie etwa über das Grelltelefon, was ich gezeigt habe. Das wurde also immer repariert und instand gehalten. Gleiches gilt aber auch für Konsumtechniken wie Radios oder Autos. Das Schrauben und Basteln an den frühen Geräten gehörte zur damaligen Konsumkultur zwingend dazu. Und das möchte ich Ihnen am Beispiel des Autos kurz zeigen. Als Autos zu Beginn des 20. Jahrhunderts vermehrt verkauft und genutzt wurden, fehlte zunächst nämlich noch sämtlich, abgesehen von Großstädten, eine Reparaturinfrastruktur. Zugleich jedoch war die Automobiltechnik noch sehr unzuverlässig, sodass eigentlich kaum eine längere Fahrt ohne Reparatur zu Ende ging. Autobesitzer mussten mithin notwendigerweise zu Selbstreparateuren werden. Die Ratgeberliteratur der Zwischenkriegszeit, von der Sie hier ein Beispiel sehen, forderte sie dazu auf, die nötigen Diagnose- und Reparaturtechniken zu erlernen. Dabei wurde das Reparieren nicht nur als lästige Pflicht angesehen, sondern es wurde zum integralen Teil des Abenteuers Autofahren, was Autofahren damals eben auch noch war. Die bürgerlichen Selbstfahrer und sogar auch die ersten bürgerlichen Selbstfahrerinnen, die es dann zunehmend so seit den 20er Jahren gibt, durften sich dabei ruhig die Hände schmutzig machen. Demonstrierten sie damit doch auch technisches Können und letztlich auch Modernität. Das eigene Auto selbst zu reparieren war für viele Autofahrer der Nachkriegszeit weniger eine Frage des Sparens von Geld, vielmehr war es auch Freizeitspaß und gehörte zur Identität des männlichen Schraubers dazu, der allerdings immer weniger selber flickte, sondern mehr und mehr vom Autobauer bereitgestellte Ersatzteile austauschte. Wo sie vorhanden war, wurde die Garage zu einem Raum, die dem Reparieren und Warten sowie weiteren Do-it-yourself-Hobbys des männlichen Haushaltsvorstehers gewidmet war. Das Reparieren am Auto ist nicht zuletzt, aber dann durch andere Konstruktionsweisen der Produktion, durch
modulare Bestandteile im Auto und die zunehmend einziehende Digitaltechnik auch im Auto zurückgegangen. Zudem hat sich die Ersatzteilpolitik der Autobauer stark verändert. Ihnen, die auf dem professionellen Reparaturgewerbe, was dann nach und nach entsteht, sehr wichtig für die Ausbreitung der Autos dann auch war ohnehin die Selbstreparatur stets ein Dorn im Auge, weil sie eben Falsches reparieren oder auch das Unterlaufen von immer höher werdenden Sicherheitsstandards befürchten. Wir sehen also an diesem Beispiel einen enormen Wandel des Reparierens schon allein bei einer Konsumtechnik, dem Auto. Das Schrauben am eigenen Auto eignete sich zur Selbstinszenierung als technischer Connoisseur. Anders sieht das mit Haushaltstechnik aus. Im Gerätepark für Kochen, Waschen, Putzen, Ähnliches. Wie im Falle der Ausbreitung des Autos war es aber auch für Haushaltstechnik und auch für Radio und Fernsehen und deren massenhafte Ausbreitung, die zwischen 1920 und Mitte der 1960er Jahre sich vollzog, enorm wichtig, dass ein Reparaturservice entstand. Wie einfache Fehler jedoch behoben werden konnten und wie das Kaputtgehen durch sorgsame Pflege von Haustechnik herausgezögert werden konnte, das erklärten viele Hausratgeber der Nachkriegsdekaden. Sie gaben damit Anleitungen und Tipps, wie sie heutzutage weitgehend online über Videotutorials zum Beispiel von iFixit abgerufen werden konnten. Noch in den Hausgeräte-Ratgebern der 70er und 80er Jahre finden sich dabei allerdings Wartungs- und Reparaturmaßnahmen, die inzwischen weitgehend in Vergessenheit geraten sind. Worauf ich da hinaus will, ist, dass wir sind also in einer Zeit, wo sich Massenkonsum schon absolut durchgesetzt hat in den 80er Jahren. Und wenn Sie überlegen, das sind jetzt natürlich 20, 30 Jahre her, aber ich frage Sie, wer von Ihnen hat den Föhn, der vielleicht noch aufschraubbar ist, oder der nächste, der vielleicht noch aufschraubbar ist, bei Ihnen zu Hause auseinandergenommen, sprich auch die Konsumkultur im Umgang der Pflege. Eine Person, sehr schön. Und Sie sind, da würde ich jetzt tatsächlich sagen, Sie sind natürlich nicht exemplarisch für den Durchschnitt da draußen, weil Sie beschäftigen sich ja damit. Aber fragen Sie Leute von der Straße, ob sie ihren Mixer schon mal auseinandergenommen haben. Wahrscheinlich nicht. Ich gebe zu, auf meinen eigenen Krups-Mixer Typ 668. Ich habe übrigens gesehen, bei eBay gibt es das für 12 € nur, dieses Modell, also was auch immer viel über Preisverfall sagt. Aber diesen Mixer, den geerbten Mixer, habe ich auch noch nicht aufgeschraubt und sollte es vielleicht tun, damit er mir noch länger Dienste leistet. Aber sprich auch unser eigenes oder das Wartungsverhalten des Massenkonsumbürgers hat sich über die Zeit hinweg extrem verändert. Aufschrauben drin, wie wir es hier sehen, bedeutet, dass wir Gehäuse haben. Das werden Sie an einem Workshop sehen, wo es darum geht, diese Gehäuse aufzubrechen. Aber Gehäuse ist natürlich auch eine Entwicklung des 20. Jahrhunderts und einer sich ändernden Konsumkultur und einer sich ändernden Produktionsweise von Dingen. Gehäuse nehmen den technischen Ablauf letztlich aus dem Sichtfeld des Nutzers und damit auch aus dem Handlungsfeld des Nutzers. Und das ist eben ein Phänomen der komplexer werdenden Konsumtechnik des 20. Jahrhunderts, was ich beispielhaft kurz an zwei Geräten verdeutlichen möchte. Im Radio und der Waschmaschine. Bei den frühen Radiogeräten, wie etwa dem Löwe Ortsempfänger 333 der 20er Jahre, den Sie hier sehen, oben links, setzten die Radionutzer Batterie, Antenne, Schaltrichter und Schaltkreise selbst zusammen. Und aus dem Radiobastler dieser Frühzeit, der sich noch relativ stark mit den technischen Prinzipien auch des Rundfunks und Radioempfangs ausgekannt hat, der musste eben was von Röhren verstehen, von Wellenlängen verstehen, von den entsprechenden Antennen, die er einsetzt, ist auf lange Sicht eben der weitgehend passive Radiohörer am vergehäusten Radiogefroren. Also diese Vergehäusung setzte in den 30er Jahren ein, als mehr und mehr Radios dann eben in die Wohnzimmer eingezogen sind. Bei Waschmaschinen haben Sie den Fall, dass beispielsweise Elektromotor oder Wringer zunächst aufgesetzt waren, also frei zugängliche Teile sind. Das Reparieren war natürlich dadurch einfacher, die Sicherheit aber auch geringer. Das ist sozusagen auch
auch ein Grund, warum das aus dem Sichtfeld der Nutzer rausgenommen wird, um Sicherheit zu erhöhen. Sicherheitsnormen, verändertes Design und andere Produktionsweisen führten zur Vergehäusung unserer Alltagstechnik. Das Manipulieren am Gerät soll nur noch über Schaltflächen und Bedienelemente, die sogenannte Interfaces, erfolgen. Und das bedeutet dann natürlich aber auch einen fundamentalen Rückgang der Reparierbarkeit der Dinge. Anhand von Nähkästchen, Werkzeugkoffer, Auto- und Hausgeräten lässt sich also als ein Zwischenresümee Folgendes festhalten. Die Art und Weise, jetzt auch hier, da ist glaube ich jetzt eine Folie, wir hatten vorher ein bisschen technische Probleme durcheinander gebracht, jetzt muss ich mal gucken. Also die Art und Weise, wie wir mit den Dingen umgehen, hat sich stark verändert. Es ist erstens selber reparieren in Teilen zu einem kommerzialisierten und durch Baumärkte gespeisten Hobby des Do-it-yourself geworden. Der Gerätepark, der inzwischen in Garagen, Hobbyräumen oder Werkzeugkisten für Laien und Reparateure bereitsteht, dürfte inzwischen die durchschnittliche Ausstattung eines Handwerkerbetriebes um 1900 deutlich übersteigen. Auch das muss man sich natürlich in Punkt Nachhaltigkeit manchmal bewusst machen. Und das, obwohl zweitens das komplexe Flicken, Ausbessern und die sorgsame Pflege und Wartung oftmals eher zu einem Austausch von Einzel- oder Ersatzteilen geworden ist. Drittens ist Reparieren natürlich über die Zeit hinweg immer weniger ökonomisch motiviert gewesen, sondern es wurde zu einer Art Freizeitbeschäftigung. Und es ist natürlich immer schon Ausdruck von Kreativität und technischem Können gewesen. Ich komme dann jetzt zu einem zweiten Thesenbündel und möchte, ehe ich das vorstelle, nochmal darauf verweisen, auf dieses Geflecht aus Wirtschaft, Gesellschaft, Arbeit, Produktion und Konsumption, von dem Reparieren abhängt. Ich möchte einleiten nochmal mit dem Hinweis darauf, dass wenn wir global schauen, quantitativ, das Reparieren vermutlich an Strich gar nicht stark zurückgegangen ist. Aber was das Problem geworden ist, ist, dass sich in den Massenkonsumgesellschaften der Dingbesitz radikal erhöht hat. Man kann auch hier von so einer Dinginflation quasi sprechen. Repariert wird eben nur noch das geschätzte Lieblingsstück. Und währenddessen ein vormoderner Haushalt noch relativ genau weiß, wie viele Dinge er hatte, frage ich Sie, wissen Sie, wie viele Dinge Sie zu Hause stehen haben? Der Dingbesitz des durchschnittlichen deutschen Haushalts wird derzeit auf rund 10.000 Objekte geschätzt. Es ist eigentlich auch interessant, dass wir darüber quasi gar keine Zahlen haben. Es kümmert sich niemand mehr auf dieser Dingflut darum. Die einzigen, die das machen, sind Abfuhrwissenschaftler, Abfallwissenschaftler, weil die wissen wollen, wie viel Plastik, andere Dinge und so weiter und so fort da in 10, 20 Jahren als Schwermüll auf sie zukommt. Reparieren ist daher in reichen Massenkonsumgesellschaften keine den Hausrat umfassende Strategie mehr, sondern eine dingspezifische, die von der jeweiligen Wertschätzung für ein bestimmtes Ding abhängt, wird eben etwas als Reparatur würdig angesehen oder nicht. Mit dem vermehrten Dingbesitz und den Prinzipien von Massenproduktion und Massenkonsum unmittelbar verbunden ist nun aber die Idee einer begrenzten Lebensdauer der Dinge. Und dieser Begriff hat sich ja tatsächlich auch im Diskurs inzwischen über das 20. Jahrhundert hinweg eingebürgert. Eine paradoxe Vorstellung, dass also Dinge eine begrenzte Lebensdauer haben, reden wir doch ansonsten gemeinhin von den sogenannten dauerhaften Konsumgütern oder den Gebrauchsgütern und eben nicht von Verbrauchsgütern oder im Englischen von Consumer Durables. Durable ist natürlich eigentlich das Gegenteil von begrenzter Lebensdauer. Noch im späten 19. Jahrhundert bezog sich dieser Terminus der Lebensdauer in der Alltagssprache lediglich auf Menschen, Tiere und Pflanzen. Erstmals wurde er dann allerdings im chemischen und technischen Bereich am Ende des 19. Jahrhunderts dort verwendet, wo es um die Haltbarkeit zum Beispiel von Radium ging
Uhrwerken kühlerten dann sehr bald und einzelnen Komponenten von technischen Apparaturen. Und inzwischen, wie gesagt, reden wir bei fast allen Dingen von Lebensdauer. In Bezug auf Gebrauchsgüter setzte sich dieser Gedanke, diese hätten eine genauer bestimmbare Lebensdauer seit den 1930er Jahren durch. Das ist in die Phase, wo der Massenkonsum in den USA sich ausbreitet. Sie haben ähnliche Diskursen da eben in Europa in den 50er, 60er Jahren, als hier der Massenkonsum sich normalisiert. Dies führt mich zu meinem weiteren Punkt, nämlich dass eben in Massenkonsumgesellschaften Gebrauchsgütern eine völlig intransparente Lebensdauer unterstellt wird. So störte bereits Willy Loman die Hauptfigur in Arthur Millers Drama Tod eines Handlungsreisenden von 1949. Er sei im steten Wettlauf mit dem Schrottplatz, wie er sagt. Ich zitiere ihn: Kaum habe ich das Auto abbezahlt, schon ist es schrottreif. Der Eisschrank verschleißt Keilriemen wie ein Wahnsinniger. Ist alles berechnet. Die berechnen die Dinger so, dass sie nach der letzten Rate im Eimer sind. Im Zeitalter der Massenproduktion wurde für diese Lebensdauerauslegung auf Seiten der Produktion auch ganz konkrete Methoden entwickelt. Also zum Beispiel Prüfmethoden, Qualitätsbestimmungen, Wissensbestände, um dies zu prüfen. Zu nennende Bereiche wären sowas wie Materialprüfung, die sogenannte Gebrauchswertforschung, Haltbarkeitstest und dann eben ökonomische Kalkulationen zum sogenannten Produktlebenszyklus. Diese ganzen Methoden und Überlegungen jedoch verblieben weitgehend als Geheimwissen der Produktionsführer. Es mag daher nicht verwundern, dass der Vorwurf der geplanten Obsoleszenz, also dass Produzenten die Lebensdauer ihrer Produkte absichtlich verkürzten, weit verbreitet ist. Nur wenige Hersteller werben offensiv mit der Lebensdauer für ihre Geräte. Beispiel Mühle, die schreiben: Today the average marriage lasts 10 years and me a washing machine is still lasts 20. Üblich ist demgegenüber, dass über die Haltbarkeit oder Reparierbarkeit eines Geräts kein Wort verloren wurde. Stattdessen stehen Neuheit und das Mitziehen mit dem technischen Fortschritt im Vordergrund, und das aber nicht nur bei Produzenten, sondern eben auch bei vielen Konsumenten. Das ist sozusagen mit ein Teil der Maß, wie sie eben, der Maß, die wir haben, wie eben beschrieben, dass wir das ganze System natürlich ändern müssen. Und so haben wir uns inzwischen insbesondere bei unserem elektronischen Gerätepark daran gewöhnt, ihn schon nach wenigen Gebrauchsjahren auszuwechseln. Eines der ersten Produkte, mit dem im Bereich der Konsumelektronik schnelle Innovationszyklen einsetzten, war das Transistorradio. Sie sehen hier den Partner von Telefunken. Das war das erste westdeutsche Transistor-Taschenradio von 1957. Es hielt garantiert nicht so lange wie Ehe oder Partnerschaft, trotz des Namens, war aber sicherlich noch wesentlich länger in Gebrauch, als die meisten von uns heute ein Handymodell benutzen, ehe sie es für alt oder obsoleszent halten. In der Bundesrepublik wurden solche Kleinstradios um 1960 üblich. Und als die Verbraucherzeitschrift DM 1964-20 dieser Transistorradios testete, hielt sie nur 11 davon für ihren Kaufpreis wert. Vor allen Dingen die japanischen Billigangebote, wo inzwischen jedes zweite in Westdeutschland gekaufte Transistorradio herkam, sei zum Wegwerfen gebaut, wie die Zeitschrift sagt. Denn niemand kümmerte sich um Kundendienst und Ersatzteile. Dafür konnten solche Geräte aber schon für 20 Mark erstanden werden. Und das bedeutet eben auch, dass in den Haushalten es jetzt üblich wurde, nicht nur ein Radio zu haben, sondern 2, 3, 4 oder mehr. Einhergehend mit den schnellen Innovationszyklen und einem breiten Angebot an Billigprodukten kam es außerdem zu einem rasanten Wertverlust der alten, gebrauchten Dinge. Dieser Partner beispielsweise war, wenn er, so eine Statistik von Mitte der 60er Jahre, wenn er gerade mal 3 Jahre alt war, nur noch ein Sechstel seines Anschaffungspreises wert. Also schon da haben wir diesen massiven Wertverfall von Dingen, der uns ja heute ein Problem bereitet. Parallel dazu finden Sie aber auch in der Zeit schon klar
Klagen von Verbrauchern über den Rückgang der Reparierbarkeit der Dinge, über fehlende Ersatzteile und die hohen Reparaturkosten, mindestens jedenfalls seit den 70er Jahren. Der Partner verdeutlicht also ein weiteres, nämlich dass Gerätedesigns im Laufe des Durchsetzens der Massenproduktion und des Massenkonsums nicht auf Reparierbarkeit hin designt worden sind, sondern eben darauf hin, dass sie effizient und schnell in Masse produziert werden können. Es kam aber noch ein weiteres hinzu, und das ist mein letzter Punkt, nämlich, dass mindestens seit Mitte der 50er, den 60er Jahren dann erst recht, dass es einfacher geworden ist, Dinge wegzuwerfen, als sie zu reparieren. Und zwar im westlichen Kapitalismus natürlich. Kommunen sahen sich nämlich in Deutschland, in Westdeutschland beispielsweise, in Mitte der 50er Jahre setzt das ein, aber in den 60er Jahren auf jeden Fall dazu verpflichtet, eine sogenannte Sperrmüll für die Bürger einzuführen. Das ist ein neues System, das gibt es nicht vorher. Und wenn Sie in den 30er Jahren Ihr Bett entsorgen wollen, gehen Sie vielleicht, verkaufen Sie es, zerteilen es, nutzen es wieder. Und wenn Sie das in den 60er Jahren machen wollen, stellen Sie es hin für die Sperrmüll. Und Sperrmüll ist eben, denke ich, ein wichtiger Aspekt, also was man im Auge behalten muss, dass dieses ganze Entsorgungssystem eben uns es sehr, sehr leicht macht, diese Dinge einfach abzustoßen. Sie sehen hier die Einführung des ersten Sperrmülls in Düsseldorf 1958. Die wenigen Studien zu den aussortierten Dingen, also die im Sperrmüll landen, ein paar wenige gibt es für die Vergangenheit, weisen erstaunlicherweise darauf hin, dass schon in den 60er Jahren oft weggeworfen wurde, was sogar noch ohne Reparatur hätte funktionieren können. Sprich, wir müssen also tatsächlich stark über diese Konsumkultur auch reflektieren. Wir tragen also auch selbst als Konsumenten wesentlichen Anteil an der heutigen Wegwerfkultur. Und so behandeln auch viele Konsumenten ihrerseits die Frage der Lebensdauer recht intransparent. Zwar machen wir uns vage Gedanken dazu, wie lange wir ein Ding wohl benutzen möchten, aber kaum einer schafft sich seit ca. 1970, also nach der ersten Welle des Massenkonsums in Westeuropa, Massenkonsumgüter wie zum Beispiel eine Waschmaschine, die Einbauküche oder Computer in der Erwartung an, sie an die kommende Generation zu vererben. Das Konzept der Lebensdauer hat sich also auch in unseren Köpfen längst manifestiert. Abgesehen von ausgewählten Erbstücken, dieses Wort kennen wir ja zum Glück noch weiterhin, oder Lieblingsstücken, denen wir emotional verbunden sind, ist an die Stelle des langzeitigen Pflegens, Reparierens oder gar Vererbens unseres Hausrats das Entsorgen über den Sperrmüll gelegt. Zwar wird weiterhin repariert und so gehört die reparierende Improvisation oder das schnelle Beheben von Problemen, etwa mit dem omnipräsenten Universalklebeband, auch in der Wegwerfgesellschaft des frühen 21. Jahrhunderts weiterhin zum alltäglichen Dingumgang, denn irgendwas geht immer kaputt. Aber auf die Dinge selbst bezogen landet die Masse der Dinge beim Sperrmüll und wird inzwischen weggeworfen statt repariert. Ich komme mit diesem Bild von Burtynsky zu den Müllbergen der heutigen Zeit hier aus China zu meinem Schluss. Und mein Fazit lautet daher folgendermaßen: Wir können nicht alle, auf die Masse der Bevölkerung sehen, sicherlich nicht alle zu Reparateuren werden, wenn das wünschenswert ist. Aber manche Technik von heute ist auch sehr komplex, bei Interventionen gefährlich oder gar toxisch. Auch das sollten wir nicht vergessen. Wir müssen also auch diese Dinge ändern. Wir müssen vor allen Dingen Produktion ändern, die Dinge, wie sie überhaupt auf den Markt kommen, ändern. Elektronik und Plastik lässt sich eben schlechter reparieren als Mechanik und Metall. Das zeigen dann schon die Nylons, über die wir gesprochen haben. Dass die Reparaturbewegung weiterhin den Schraubenschlüssel noch als Ikone des Reparierens benutzt, mag daher manchmal auch irreführend sein, da das Reparieren heute größtenteils anders stattfindet. Stattdessen denke ich, müssen wir viel grundsätzlicher und vor allen Dingen auch in übertragenen Worten reparieren. Und zwar viel mehr als nur unsere Dinge. Wir müssen nämlich gesellschaftlich, politisch, wirtschaftlich und kulturell an der paradoxen Idee der Lebensdauer schrauben, die sich auf gänzlich unreflektierte Weise zusammen mit Massenkonsum und
Massenproduktion